So, jetzt betteln wir mal ein paar Leute weg. Und zwar auf dem Server hier. Dam, da, dam, dam. Los, mach hinne. Ich hasse dieses Laden, ey. Hallo, schneller. Penis. So. Und jetzt gucke ich mir mal an, was ich da so reißen kann. Also, da war schon der Erste, der mich erschossen hat. Mann, ich fühle mich echt gut. Wundervoll. Der ist tot. Und da ist einer. Ey, der war schon tot. Alter, wo war der denn schon wieder? Der liegt da immer noch, der kleine Penis, ey. Diesmal, echt, also diesmal falle ich nicht darauf rein. Ah, la, la. Leck mich am Arsch. Ah ja, da war er. Gut. Oh Gott, ey. Ich weiß, dass von da gleich Gegner kommen. Schade. Schade, keine Granaten mehr. Alter. Das war weggenatzt. Ja, schön. Ach, voll in die Granate gelatscht, ey. Dreck. Fuck, ey. Ja, genau. Komm. Na, was war das? Na. Hä? Ah, der wurde gekickt. Idiot, ey. Kein Wunder. Scheiß. Noob. Noob, elender Noob. Ich wusste es. Was ist denn hier los, Alter? Hier werden nur Leute gekickt, ey. Das ist doch heftig. Nur weil man sich nicht an Regeln halten kann. Was für Idioten. Alter. Ah, boah, lass den Penner, ey. Alter. Wo haben wir denn jetzt hier die nächsten Gegner? Dort. Und. Ah. Ah, ich treffe nicht. Oh, oh, wow. Maul. Maul. Alter. Hier kommen doch noch Gegner. Wo ist... Hilfe! Lade die Desert nach. Oh, Leute, ey. So, ein bisschen rumnuben hier. Stürmt das Haus. Oh, der ist schon tot. Der war schon tot. Oh nein, nein, nein. Oh, scheiße, Alter. Genau in dem Moment bin ich aufgestanden, ey. Fotzenkram, ey. Ich bin schlecht. Weißt du, was ich nervig finde? Dass ich den Scheiß nicht gestartet kriege. Das tut mir leid. Ich versuche dir gleich zu helfen, nachdem ich die Runde weggemacht habe, fertig gemacht habe. Ich hatte übrigens vor, den Scheiß Ah, fuck. Ich hatte übrigens vor, den Scheiß hochzuladen, ne? Ah, Also kann ich ja ruhig erwähnen, dass du jetzt gerade versuchst, ein Programm zu cracken und dir das nicht kaufen willst. Nein, Mann. Crack hier gar nichts. Ich bin immer noch in der Probeversion. Ich habe noch 30 Tage frei. Ja. Die kann ich nicht starten. Aus einem unbekannten Ich Grund. bin so schlecht, Alter. Wieso? Kriegst du es gar nicht erst gestartet, oder was? Ne. Ja, ich finde die extra nicht genau genommen. Hä? Ach so, ja. Gib mal in der Suchfunktion ein unten. Bei Windows. Gib da Adobe Premiere ein und dann hast du den Scheiß. Das habe ich auch erst nicht gefunden. Deswegen... Hä? Oh, hey. Nix, Alter. Deine Mutter. Ah.
USS No Name, Alter. Ich hab... Nö. Nein, no. Was mache ich denn da? Penis-Kram, ey. Nur weil die Framerate so beschissen ist, leckt das Spiel. Das ist Kacke. Warum? Das finde ich überhaupt nicht nett. Pfeilbaum. Oh, ho, ho, ho. Habe ich beide erwischt? Nein. Ah, leck mich doch. Ey. Leck mich doch fett. Hä? Da. Oh mein Gott. No. Na? Wo hat der Penner sich ja versteckt? Wow! Shit! Ich bin ein Noob. Ein elender Noob. Oh, Dragon Ball. Das ist eine Dragon Ball. Ein was? Ich habe eine deutsche Version von Dragon Ball im Internet gefunden. Wie schaue ich mir jetzt an? Cool. Und ich versuche hier Menschen zu töten, während du dir Dragon Ball anschaust. Alter, warum stirbt der... Alter! Was soll das? Ihr Fotzen, Alter. Ah! Oh, es geht auch noch. 10:4, 6. Geht auch noch. Da ist es ja. Sieg! Okay, das war schlecht.